ausgegeben, jedem vertraut, gemeinsam gekämpft, die höchsten Gipfel erreicht, Tiefe gestürzt, vor Schrecken erbleicht, die Sonne gesehen, vom Mondschein verführt, Sternen begriffen, Kälte und Wärme gespürt. Es lohnt sich zu kämpfen, wieder aufzustehen, durch die Wogen und Wellen der Gefühle zu gehen, alles zu riskieren, verzweifelt zu sein, aus den Tiefen der Seele sich selbst zu befreien, gemeinsam gekämpft, die höchsten Gipfel erreicht, Tiefe gestürzt, vor Schrecken erbleicht, die Sonne gesehen, vom Mondschein verführt, Sternen begriffen, Kälte und Wärme gespürt. Kälte und Wärme gespürt. Was für ein Job. Was für ein Tag. Was für die Liebe wäre jetzt auch nicht schlecht. Da habe ich wohl ganz genau 3 Möglichkeiten. Mich betrinken, mich besaufen oder mich richtig volllaufen lassen. Ich denke, ich entscheide mich für die erste, die zweite und die dritte Möglichkeit. Naja, Privatdetektiv ist schon ein knochenharter Job. Ich möchte echt nicht mit mir tauschen. Schwein gehabt, dass es keine Basler Leckerli waren. So eine Schnurre. Aber immerhin bin ich der 33 beste Privatdetektiv der Stadt. Verpiss dich, Huber, du Flasche! Ich habe jetzt keine Lust mehr mitzuzählen. Also, wenn Sie wissen wollen, ob Ihre Frau oder Ihr Mann Sie betrügt, rufen Sie mich um Himmels Willen nicht an. Wenn Sie die neuesten Entwicklungspläne der NASA haben wollen, lassen Sie mich in Ruhe. Mein Name ist Hoover, Hank Hoover. Und Crime ist mein Nüssli. Business.